Oh, er nimmt es sogar auf hier. Echt? Jetzt gibt's einen Wumms. Die hört man jetzt aber deutlicher, wa? Ja, ich glaube, weil der Autolärm jetzt nicht da ist. Leid, ich muss durch. Wir könnten ja auch da. Naja, aber ich will mich hier nicht noch anlegen mit den Jugend hier. Nee, nicht nur die. Na sag mal, kommt hier vielleicht mal ein Flugzeug?